Das stimmt nicht. Na, Lobby stimmt das. Gib das doch mal zu. Es hat jetzt nichts damit zu tun. Seitdem es ist, dann konnte ich mit mir. Sei einfach ehrlich zu dir selber. Du warst mit mir zusammen. Du warst nicht lesbisch seit zwölf. Warst du nicht? Doch, war ich doch. Du warst mit mir zusammen. Hör auf zu lügen. Ich lüge überhaupt gar nicht. Und wenn, dann lügst du mal vor. Du warst immer saufen. Ja, ja. Guck dir doch mal an, wie du in deinem Eingang laufst. Du trinkst auch selber. Ich geh aber dafür, dass du das nicht auslust.